Und jetzt der Wochendurchblick mit Florian Streibl. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, willkommen zum Wochendurchblick. Am Dienstag gab es die erste Regierungserklärung der neuen Legislaturperiode im Bayerischen Landtag. Wir Freien Wähler haben sie genutzt, um auf die großen Herausforderungen der kommenden fünf Jahre aufmerksam zu machen. Nationale und globale Entwicklungen, Krisen und Kriege fordern uns alle jeden Tag aufs Neue. Ich kann verstehen, dass das vielen Bürgerinnen und Bürgern zu viel wird. Sie verlieren das Vertrauen in unsere Demokratie, manche schenken es dann radikalen politischen Kräften. Genau das wollen wir Freien Wähler im Landtag verhindern. Denn ihr habt uns vor wenigen Wochen zur zweitstärksten Fraktion in Maximilian Neum gemacht und unser Bayerisches Bündnis der bürgerlichen Mitte sehr eindrucksvoll bestätigt. Wir werden uns dieses Vertrauen würdig erweisen und weiterhin pragmatische Politik mit gesunden Menschen Verstand machen. Das beginnt gerade nach dem jüngsten PISA-Schock bei Bayerns Schülerinnen und Schülern. Sie sollen auch künftig die beste Bildung in ganz Deutschland genießen. Außerdem möchten wir die Digitalisierung vorantreiben. Sie wird unsere Wirtschaft stärken, unsere Lebensqualität weiterhin verbessern, unseren öffentlichen Sektor effizienter machen. Im Wirtschaftsbereich werden wir bürokratische Hürden minimieren, Investitionen in Forschung und Entwicklung erhöhen und ein noch innovationsfreundlicheres Umfeld schaffen. Unser Ziel ist es, Handwerk, Mittelstand und Industrie zu stärken. Deshalb setzen wir uns für bezahlbare Energiepreise ein, bauen unnötige Bürokratie ab und bekämpfen den Fachkräftemangel. Und wir mahnen an, dass die Bundesregierung die von ihr selbst verursachte größte Haushaltskrise der Nachwuchszeit rasch beendet. Diesen ambitionierten Weg wollen wir gemeinsam mit Bayerns Bürgerinnen und Bürgern sowie den Unternehmen gehen. Es ist der exakte Gegenentwurf zum Berliner Anteilchaos. Bitte bleibt gesund und Gott schütze euch. Der Wochendurchblick mit Florian Streibl Freie Wähler Landtagsfraktion